Du hast mich verpetzt! Na schön, die Spielchen kannst du haben. Ganz genau, wir zwei! Eulisius will mich von meinem Platz verdrängen. Ich kann es spüren. Ich muss ihn aufhalten. Aber wie? Ich kann es spüren. Fluttershy! Nie mów, że ty też. Witaj Twilight. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale robimy ci tu małe wiosenne porządki. Mamy lato. Lepiej późno niż wcale, nie? Zresztą Angel to wymyślił nie ja. Nie wierzę, że jest aż tak źle. Znaczkowa Lika zatrzęsie Equestrium? Musik Das ist nicht... nicht... was ist nicht... Spike! Spike! Ich bin hier! Einmal, einmal... Einmal von Pony... Einmal von Pony? Sie haben ihn verraten, und er hat sich wieder ein Land zu entwickeln? Spike, du wirst du das Wort? Du bist hier... Du bist hier... ... um... Ja... Ich bin eineinig, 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 eineinig. Und ich habe so viel zu über-programmische Bilet. Ja, aber gut, und auch genau. Er gibt es tägliche Wunderballs. Ich sehe das schon. Es ist hier, es ist hier. Sie sehen, es ist hier eine riesige Kraft der Magie. Das fühltige Frixie. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ach, ein bisschen Arbeit ist das schon, aber es ist eine wunderbare Werbung für meine Boutique und außerdem macht Spaß. Na, Spaß ist doch die Hauptsache. Das wäre geklärt. Wir machen eine traumhafte Modenschau und wir sind die Models. Ja. Sorpresa. Hola, soy Pinkie Pie. Hice esta fiesta para ti. ¿Te sorprendió? Sí, sí. Muchísimo. Pero aquí no se hace ruido. Tonterías. ¿Qué clase de fiesta sería en silencio? Te lo diré. Aburrida. Verás, yo te vi cuando llegaste, ¿recuerdas? Dijiste hola y dije... ¿Recuerdas? Jamás te había visto. Así que debía ser nueva. Conozco a cada pony. A cada pony en Ponyville. Si eres nueva, no conoces a nadie. Si no conoces a nadie, no tienes amigas. Sin amigas estás sola. Es muy triste. Y tuve una idea. Por eso dije... Le haré una súper espectacular bienvenida. E invitaré a todas mis amigas de Ponyville. ¿Ves? Ya tienes muchas, muchas amigas. ¿Estás bien, dulzura? ¡Oh, está llorando de felicidad!